Hello, was geht? Und damit herzlich willkommen zurück auf meinem zweiten Kanal, Freunde. Ja, wir haben ein neues Release von einer meiner Lieblingsbands, Freunde. Wenn nicht sogar die eine Lieblingsband. Und ich bin extrem gehypt. Es tut immer ein bisschen weh abzuwarten. Aber wir spannen uns auch nicht lange auf die Folter. Ich würde sagen, wir gehen direkt hin einmal zur Reaction. Und zwar schauen wir uns heute an das neue Video von Freiwild. Es kam aus dem Nichts auf alles, was war. Offizielles Video. Ich hoffe, ihr habt Bock. Ich habe auf jeden Fall Bock. Wir gehen rein und geben uns das Ganze. Let's go. Hier ist zwar dieser rote Strich, aber ich habe es mir nicht angeguckt. Ich habe einmal kurz drauf geklickt, weil ich es irgendwie nicht richtig glauben konnte. Aber gehen wir rein und hören uns das Ganze an. Freunde, ich habe Bock. Vielleicht kommt da ja auch ein neues Album auf uns zu. Das wäre natürlich der Wahnsinn. Wir verschieben noch einmal kurz. Ne, passt alles. Komm, machen die keine Videos. Wir gehen über Grenzen, um Neuland zu sehen. Wir wären gestorben für unseren Traum. Es war dasselbe, an den wir heute noch glauben. Die Welt ist locker. Die Welt ist locker. Die Stadt ist geschehen. Die der Zohne uns an. Und so stoßt mir da auch vorhanden. Auf alles, was war. Auf all unsere Zeit Dass das alles hier endet Und für immer zum Leid Auf all unsere Freundschaft Auf die Liebe und das Leben Für immer und für ewig zusammen Und auf Freiheit im Gegens Gänsehaut, Freunde, ich weiß nicht, wie es auch so geht Gänsehaut Ach Gott, diese Band steht für so vieles Wir liebten die Fellen Auf dem Vent im Gesicht All den Schall und den Rauch Und jedes flackernde Licht Wir ranzen nach überall Immer wachsen zu werden Wahre Freunde fürs Leben Und bleibst bis hier mein Sterben Ja, die sind einfach schon immer zusammen Die sind einfach schon immer zusammen Und das merkt man über 20 Jahre mittlerweile Was so Die Tage vergangen Die Träume sind blieben Und halten uns zusammen Und so stoßen wir darauf an Auf alles was war Auf all unsere Zeit Dass das alles hier endet Und für immer so bleibt Auf all unsere Freundschaft Auf die Liebe und das Leben Für immer und für immer Auf alles was war Auf all unsere Zeit Das ist alles die Ende, und für immer so bleibt Auf allen zur Freundschaft, auf die Liebe und das Leben Für immer und für immer Nicht zusammen, nur auf Freiheit entgehen Schönes Lied Freunde, schönes Lied Vor allem finde ich persönlich besser als 20 Jahre Seite an Seite Was ja so die Hymne ist auf dem Jubiläumsalbum Sehr sehr schön, ich mag auch, ich mag einfach Hier kommen gleich so Pausen, Zucker So ein Doodle Ah, schön, das macht so Spaß Herrlich, herrlich, Freunde Ihr müsst unbedingt Geht da rein Lasst ihn Ah, Leute, lasst auf jeden Fall Daumen nach oben, das muss natürlich sein Und Holt euch Tickets für die Tour, Freunde Holt euch Tickets für die Tour Support grenzenlos, haben wir ja letztens auch reingehört Schön, es ist immer toll Neue Lieder von Freiburg zu hören Da geht mir ein Herz auf In diesem Sinne Checkt die gerne ab Ihr dürftet sie kennen Ich bin raus Wir sehen uns beim nächsten Mal Checkt gerne den Hauptkanal ab Checkt gerne Twitch ab Rockzock Unterstrich YT Vielleicht geben wir auch mal eine Live Reaction Wir werden sehen In diesem Sinne Danke fürs Zuschauen Wir sehen uns beim nächsten Mal Bis dahin Fair bleiben Und Ciao, ciao Bis dahin